Jawohl, das war der Kickoff zum Start des Spiels der Paderborn Dolphins gegen die Düsseldorf Bulldozer. Es versucht. Postversuch. Jawohl, super Defense-Arbeit durch die Nummer 86. An ihrer eigenen 38-Yard-Linie. Zu gehen. Laufversuch von Bullfog. Passversuch und Christian Schäfer von Nummer 13, Kim aus. Jawohl, wurde gepantet, aber super geblockt durch die Nummer. Incomplete pass. First down. Neuer erster Versuch der Düsseldorfer an ihrer eigenen 47er-Linie. Incomplete pass, so jetzt hat er den Pass immer in den Lineman gespielt, das ist verboten, ist 15er Strafe. Zweiter Versuch und 20, 25, 26 Jahre zu gehen. Jawohl, Short Pass, die Defense. Ja, Laufspieler die Nummer 28. Passversuch der Paderborn Dolphins, 6 Yards noch zu gehen. Der Superlauf von Kim über die rechte Seite. Extra Point Versuch jetzt für die Paderborn Dolphins. Und das ist geglückt, somit der neue Spielstand 7:0. Kickoff für die Paderborn Dolphins jetzt.
Shotpass-Versuch, Incomplete Pass und wir bleiben jetzt bei der 135 Yard Linie. Diesmal kam der Pass an. First Down für Düsseldorf. So, neuer erster Versuch für die Düsseldorf Bulldozers an der 50-Yard-Linie. Ein Laufspiel durch die Mitte. Erster Versuch an der 38-Yard-Linie der Paderborn Dolphins. Erster Versuch, ich glaube eine Raumstrafe Offside gegen die Düsseldorfer. Erster Versuch, 16 Jahre zu gehen. Diesmal ein Laufversuch der Nummer 20 der Paderborn Dolphins. Für die Düsseldorfer, sie werden jetzt punten. Von Dolphins jetzt. Ein Laufspielzug durch die Mitte. Ja, wiederum ein Laufspielversuch durch die Mitte. Ja, der Kick ist auch misslungen, so bleibt es beim Spielstand von 6. Spielhälfte an der 20-Yard-Linie. Spielversuch durch die Mitte. Laufspiel über die Außenseite. Ja. Shotpass geglückt und ein Hub. Laufversuch über die Außenseite wurde gestoppt durch Nummer 35 der Paderborn Dolphins. Schöner Laufspielzug, der Düsseldorfer durch die Mitte. Düsseldorfer. Ja, das wird fürs First Down gereicht haben. Passversuch auf die Nummer 48 der Paderborn Dolphins. Laufspielzug über die Außenseite. Zu gehen für die Düsseldorf Bulldozers. Ja, super aufgepasst von der wieder letzte Versuch für Düsseldorf 2 Yard zu gehen. Ja, das hat gereicht. Ungefähr 7 Jahre Raumgewinn. Neues First Down für die. Ja, war ein Intercept. Zweiter Versuch für die Düsseldorfer 10 Jahre zu gehen. Ja, ein harter Tackle durch die Nummer 35. Interception. Ballbesitz für die Hälfte von den 10 Jahren.
Laufspielzug durch die Mitte. Der Brauerlauf in seiner 32-Jahr-Linie. Ein Superlauf von Kim, aber so wie es aussieht, ein Fumble. So, erst also, wir müssen aber an ihrer eigenen 39-Yard-Linie. Incomplete Pass, Timeout zu Ende. Zweiter Versuch für die Düsseldorfer an ihrer eigenen 38-Yard-Linie. 10 Yard zu gehen. Interception liegt die Nummer 650 der Paderborn Dolphins. Jochen Tewe. 46 Yard-Linie, 44 Yard-Linie der Düsseldorfer Bulldozer. Passversuch gegen Mosby. Ja, wieder mal ein Short Pass versucht. Ein Passversuch auf Ingo Sonntag, leider missglückt, so wechselt jetzt das. Zweite Halbzeit. Wollen wir hoffen, dass das gute Spiel wird. Der Kicker wurde aufgenommen durch Bo Faust mit Nummer 4 und wurde rein ins 25-Yard-Linie. Schöner Lauf von Bo Faust. Zweite Versuch, um 9 Jahre zu gehen. Laufspiel über der rechten Seite von Kim Mosby. Und 1 Jahr noch zu gehen. Ein Lauf über die Außenseite von von Bo Faust. Dolphins, 4 Jahre zu gehen.
von Kim aus über die Aus. Schöner Lauf von Bonfaust. Was von Mayes versucht der Paderborn auf in seiner 24er-Linie der Düsseldorfer. Superlauf. Ja, ein Lauf von Kim aus über die rechte Seite bis kurz. Fumble, Ballverlust für die Paderborn Dolphins. Super Arbeit unserer Defense. Ein Jahr, zwei. Der Punt wurde aufgenommen von Kim aus B an der 22. Ein Lauf von Bo. Laufversuch von Kim aus über der Außenseite. So wie es aussieht, hat es nicht geklappt. Superlauf der Düsseldorfer über die rechte. Toller Versuch für Düsseldorf, 5 Jahre zu gehen. First down.
zurück außen der Düsseldorfer. Schauen, ob es das. Incomplete pass. To the defense. Linie. So, neues First Down für die Paderborn Dolphins an der eigenen 32-Yard-Linie. Versuch 10 Jahre zu gehen für Paderborn. Versuch 10 Jahre zu gehen. Extra Point Versuch jetzt. Nein, wieder incomplete. Zurückbleibt. So, erster Versuch für Düsseldorf an ihrer eigenen 12-Yard-Linie. Interception! Jawohl! Erster Versuch für Paderborn Dolphins jetzt an ihrer eigenen 47-Yard-Linie. Ja. Jawohl, ein super Lauf bis an die 30-Yard-Linie der Düsseldorf Bulldozer von Kim Moe. Ja, Passversuch von Kim Mosley auf die Nummer 14. Zweiter Versuch über Paderborn 10 Jahre zu gehen. Beinahe nimmt das jetzt. Die verhungert ja unterwegs.
Spiel zu Ende. Die Paderborn Dolphins gewinnen 12:0 gegen die Düsseldorf Bulldozer.